Äh, klick-klick. Ich hab deine Nase. Scheiße, er hat ne Nase! Du musst mir helfen, Mann. Meine Krawatte ist böse und sie wird mich töten. Bitte tu mir nicht weh. Hallo, Parkour. Hallo. Hey, du. Riech mal an meiner Blume. Mh. Hup. Loi. Hm. Hey, Mann, was... Au! Alter, was geht denn mit dir? Level up. Zuhilfe, ich werde ausgeraubt. Ich rette dich. Baummann, schreit zur Tat. Stürb, Kartoffel. Mh, yum. Ja! Warum tust du das? Ich habe faun Kinder! Oh, der Schmerz. Er ist unerträglich. Was hab ich getan? Oh, sag meinen Kindern, dass ich sie liebe. Papi! Ja! Hey, weißt du, wer schwul ist? Du! Na, komm schon! Ich habe dir einen Kuchen gemacht. Oh, Junge, was für ein Geschmack denn? Kuchen-Geschmack. Ich mag singen. Ich mag tanzen. Ich mag Züge. Hey, da steht naiv an der Decke. Oh, tatsächlich. Oh, du hast meine Lunge geklaut. Stirb, Kartoffel. Heute nicht. Haha! Sie sagten, ich könnte niemand einem Lama das Fahren beibringen. Nein, Lama, nein! Doktor, ich glaube, ich bin homosexuell. Wie kommen sie darauf? Rückenbogen! Was bist du, ein Mann oder eine Maus? Hey, Kinder, ich hab euch Kekse gemacht. Ja, ich hab Kekse gemacht. Ich mag Züge. Das wird der Mond leer. Wie bin ich hierher gekommen? Ende. Ich kann nicht lesen. Kätzchenschlacht! Nein, warte! Ich bin allergisch gegen Niedlichkeit. Oh. Was ist denn mit dir, mein Sohn? Ich mag Züge. Haha, ja, das tust du. Hey, weißt du, wer schwul ist? Du! Ich kann's kaum abwarten, diesen Bagel zu essen. Doch, das kannst du. Ja, ich denke, du hast recht. Cake Bomb! Hier, halt mal, bitte. Okay, hier, halt mal. Doktor, sind meine Testresultate zurück? Bitte setzen Sie sich, John. Ich denke, ich habe schlechte Neuigkeiten. Hm, verstehe ich nicht. Denk nicht mal dran. Was? Hey, ein Kaktus! Gib mir all dein Geld. Okay, aber bitte nicht schießen. Hallo, kleines Mädchen. Weißt du, was eine Periode ist? Hey, Baby, du musst ein Engel sein. Denn ich bin allergisch gegen Federn. Betten, ich kann dich dazu bringen, deine Hände zu drehen, ohne sie zu berühren. Betten, nicht? Dreh sie um. Wer bist du? Dein Vater. Ich habe Milch. Die Milch ist auf meinem Kopf. Milch macht das Leben sehr emotional. Ich liebe dich. Ich liebe dich so sehr. Ich möchte den Rest meines Lebens damit verbringen, dich glücklich zu machen. Wie an dem Tag, wo wir uns zum ersten Mal sahen. Ich gehöre dir. Für immer. Wirklich? Nein, du bist fett. Marmite, hast du meinen Pony gesehen? Ja. Ich hasse es. Marmite, warum mag dich niemand? Oh, ja. Hey, wie war nochmal der Weg zu dir? Oh, okay, danke. Steve, ich befordere sie. Marmite. Ja, und jetzt sind sie gefeuert. Schatz, ich bin zu Hause. Marmite, was tust du da? Ich schlafe mit deiner Frau, John. Äh, ja, das tust du. Ja, das tust du. Oder je to dir das tust du mais zum arмерen. Ich bin immer wieder, co Walmite. Ja, natürlich direkt, close of die noch die Kräuerz 경우 da 我 Arena woainsliyor.